Einen wunderschönen guten Morgen. Hey, so gut, dass du heute Morgen hier bist. Ich habe ein Thema für euch mitgebracht, das mich selbst sehr, sehr herausgefordert hat und immer noch tut, weil ich glaube, wir befinden uns mitten in einer Zeit, wo es nicht mehr selbstverständlich ist, dass wir uns auf etwas ausrichten und es einfach bei dem belassen. Deswegen bist du bereit, heute Morgen in eine neue Freiheit einzutauchen? Bist du bereit, heute dir Dinge hinter dir zu lassen und in eine Zukunft zu steuern, die ein bisschen leichter ist? Okay, dann lasst uns einsteigen. Ich komme gerade, wie Dani erwähnt hat, aus dem Summercamp. Ich habe euch mal 2 Bilder mitgebracht, wie es da so aussieht, wenn wir in ein Summercamp gehen. Wir sind mit etwa 45 Jugendlichen, jungen Erwachsenen eine Woche in Aurigeno im Tessin gewesen. Und wir haben 2, 3 Dinge nicht erwartet. Ich weiß nicht, manchmal siehst du Dinge von außen und denkst dir, ja, das sieht schon einigermaßen toll aus, aber könnte auch schöner sein. Und dann kommst du in ein Gebäude rein und denkst dir, wow, diese Kirche, die ihr da links seht, die ist die ganze Woche neben unserem Lagerhaus gestanden, gell? War immer abgeschlossen, weil man musste da den Schlüssel organisieren. Wir haben einen Abend bekommen, an dem wir in diese Kirche rein durften. Und du kannst dir vorstellen, von außen ist es einfach ein Steinhaus. Einfach wirklich so Steine aufeinander gestapelt. Wirklich nicht spektakulär. Und da kommst du rein und es sieht so aus. War unglaublich schön. Wir haben ein Zelt draußen gehabt. Wir haben jede Celebration draußen gefeiert. Jede Celebration. Es hat uns nie zu sehr geregnet, als dass wir gesagt haben, wir quetschen uns jetzt ins Haus rein, wir sind immer draußen gewesen. Und weißt du was? Gott unter freiem Himmel anzubeten ist schon nochmal was anderes, als wenn du in einem Gebäude bist. Wenn du die großen Berge siehst und wenn die Sonne auf dein Gesicht scheint und du langsam Sonnenbrand bekommst, weißt du, ja, die Schöpfung ist hier. Und es war eine wirklich, wirklich gute Zeit. Wir haben uns aber als Leitungsteam etwas getraut, das wir uns bisher noch nie getraut haben. Gell? Wir haben in den Lagerbrief eine Info reingeschrieben. Und das war ein gutes Feedback für uns, denn wir haben gemerkt, fast niemand liest den Lagerbrief. Wir haben ganz klein reingeschrieben, lass all deine elektronischen Geräte zu Hause, auch dein Handy. Wir sind mit 13- bis 22-Jährigen unterwegs gewesen, gell? Lass dein Handy zu Hause. Ja, dann habe ich als da der Bus gekommen ist, mit dem wir ins Tessin gefahren sind, habe ich mit ein paar gesprochen und gesagt, ja, und was denkst du, wie wird es so eine Woche ohne Handy? Und die haben mich ganz verwirrt angeguckt. Haben gesagt, was, eine Woche ohne Handy? Wie kommst du drauf? Ich habe es dabei. Und dann habe ich gesagt, ja, hast du nicht im Lagerbrief gelesen? Ja, nee, was steht denn da? Da steht drin, du hast 1 Stunde Handyzeit am Tag. Und den Rest, wir sacken die Handys ein. Und da habe ich ein paar schockierte Blicke gesehen. Und ich erzähle dir jetzt, wie das gelaufen ist. Bist du bereit? Am ersten Tag, war jemand schon mal auf dem Bauernhof und hat Hühner gefüttert? Hat das jemand schon mal gemacht? Für die es schon mal gemacht haben, du kannst dir vorstellen, erster Tag, wir haben die Handys eingezogen, dann haben wir bei der ersten Leitersitzung haben wir gesagt, gut, während unserer Leitersitzung könnt ihr an eure Handys. Ne? Wir haben die alle in so einen Koffer reingemacht, gell? Und dann kommt Moritz, so unser Youth College Leiter, kommt mit diesen Handys runter, ne? Und hinten dran schon so 2, 3 Leute, die so nachkommen, gell? Und dann macht er den Koffer auf und dann wirklich Koffer auf, alle da. Schnappen ihr Handy und, oh mein Gott, Mama, du glaubst nicht, wir haben unser Handy eingesackt bekommen. War super. Echt, die ersten 2, 3 Tage war das genauso. Die ersten 2, 3 Tage sind sie so gekommen und haben das Handy wieder zurückverlangt. Und irgendwann so Mittwoch, Donnerstag habe ich was beobachtet. Und das war, also unglaublich. Also guck, Leitersitzung, wir geben die Handys raus. Wir machen Leitersitzung draußen und plötzlich gucke ich so Richtung Fußballfeld. Und ich sehe unsere Jungs, gell, irgendwie so, ich weiß nicht, wenn ihr Fragen habt, Noel ist hier, wenn ihr Fragen habt, er war dabei, ich weiß es. Ich gucke so rüber und dann sehe ich 2, die so am Ringen sind. Und ich denke mir so, okay, alles klar, geht's? Und dann merke ich, die haben angefangen, so Ringkämpfe auszutragen und haben sich gegenseitig bewertet, was ist jetzt gut gewesen, wer jetzt gewonnen hat. Alle unsere Jungs plötzlich da und völlig vergessen, dass irgendwelche Handys irgendwo rumliegen während der Zeit.
Am ersten Tag am Fluss waren wir da und hast halt kein Handy, kannst keine Fotos machen, kannst dir keine Videos zeigen, du kannst einfach da liegen, was lesen. Oder du nimmst dir einen Stein, gell, und machst den Stein auf die andere Seite vom Fluss, gehst wieder zurück und guckst, wer trifft diesen Stein mit einem eigenen Stein als erstes. Und dann hast du wirklich 20 Jugendliche etwa 2 Stunden lang beschäftigt. Ich habe gemerkt, wenn wir Ablenkungen eliminieren, wenn wir Ablenkungen rausnehmen aus unserer Gemeinschaft, entsteht plötzlich wieder eine Echtheit, die ich schon lange nicht mehr gesehen habe. Wenn wir plötzlich wieder anfangen, richtig so 1:1 miteinander unterwegs zu sein, dann entsteht etwas Heiliges. Dann entsteht Gemeinschaft. Dann entsteht das, was ich glaube, was Gott sich dabei gedacht hat, wenn er sagt, ich will, dass meine Menschen miteinander Zeit verbringen, dass sie miteinander vorwärts gehen. Und das alles nur, weil wir die Handys weggemacht haben. Klar liegt es nicht nur an dem, aber Ablenkungen eliminieren. Und ich glaube, das ist in unserer Zeit, ist das entscheidender denn je zuvor. Heute geht es um eigentlich einen Begriff, aber ich bringe halt gerade 3 Begriffe, die du kennen musst, weil sie haben was mit deinem Leben zu tun, sie haben was mit meinem Leben zu tun. Der erste Begriff, den ich euch heute ein bisschen näher bringen möchte, ist FOMO. Schon mal gehört? FOMO war so ein Trendwort, aber ist tatsächlich schon ein älterer Begriff, ist im Jahr 2004 zum ersten Mal von einem Forscher erwähnt worden, FOMO, die Fear of Missing Out. Die Angst, dass du irgendwo nicht dabei bist, wo du eigentlich gerne dabei wärst. Wer hat es nicht schon mal erlebt, damals in der Primarschule? Jemand hat Geburtstag. Und dann werden Geburtstagseinladungen verteilt. Und du beobachtest die Person, wie sie Geburtstagseinladungen verteilt und wartest und wartest und wartest. Und dann hat es keine Einladungen mehr und du denkst dir, okay, schade, da wäre ich jetzt gern dabei. Und dann kommt der Tag der Geburtstagsparty und du denkst dir, da wäre ich jetzt sehr gerne. Und weißt du, was in der heutigen Zeit das Problem ist? Du bekommst es viel mehr mit, dass andere irgendwo sind oder andere irgendwas tun, was du auch gerne tun würdest. Du bekommst es viel mehr mit. Über die ganzen sozialen Medien bekommst du mit, was andere Leute machen, was andere Leute tun. Und vielleicht wärst du auch gerne da dabei. Oder vielleicht hättest du das auch gerne in deinem Leben. Vielleicht siehst du jemanden, der gerade einen neuen Sportwagen gekauft hat. Und du denkst dir, boah, das hätte ich auch gern. Oder du siehst, wie jemand irgendwo in den Ferien ist, Mauritius irgendwo, und du denkst dir, boah, da wäre ich jetzt auch gerne. Aber nein, ich bin zu Hause in der Schweiz, es ist mir zu heiß, ich habe kein Meer, ich habe noch 3 Kinder, die rumschreien. Und dann gehst du nach draußen und denkst dir, jetzt wird mal gejoggt und auf halbem Weg siehst du, oh, dunkle Wolken. Ist ja klar, dann gehe ich mal raus, was passiert? Es fängt an zu regnen, jetzt muss ich wieder reingehen. Und plötzlich fängst du an, die Dinge, die du selbst hast, nicht mehr zu schätzen, weil du siehst, was andere haben. Und du hast langsam diese Angst in dir, dass du irgendwo zu kurz kommst, dass du irgendwo etwas verpasst, was andere haben. Das ist Fear of Missing Out, das ist die FOMO. Und der zweite Begriff, der heißt FOBO. Das ist die Fear of Better Options. Fear of Better Options. Die Angst, dass es doch noch etwas Besseres gäbe, als das, was du gerade hast. Ich habe das ganz oft, wenn ich irgendwie ein neues elektronisches Gerät kaufe. Gell? Jetzt ist gerade Switch 2 rausgekommen und ich habe mir gedacht, ja, komm, müssen wir uns ja auch... Und dann hat mir jemand gesagt, hey, wahrscheinlich kommt im Fall noch eine bessere Version raus. Und ich habe mir gedacht, okay, gut, dann jetzt warte ich lieber mal mit Switch 2 kaufen, weil vielleicht kommt ja was Besseres raus. Und bei so elektronischen Geräten ist das was Harmloses, aber hast du dir schon mal überlegt, ja, ich habe jemanden kennengelernt. Weißt du, wir hatten so ein tolles Date und wir haben gut miteinander gesprochen und es hat Spaß gemacht. Aber weißt du, dieses eine ein bisschen zu lange Augenbrauenhaar.
Vielleicht kommt ja noch jemand, mit dem ich genauso gut sprechen kann, mit dem ich genauso gute Zeit verbringen kann, aber der ein bisschen besser auf seine Augenbrauen achtet. Ne? Vielleicht kommt ja noch was Besseres. Weißt du, mein Glaube, der ist schon gut. Meine Kirche, die ist auch schon gut, aber weißt du, manchmal ist es einfach irgendwie ein bisschen zu laut. Manchmal ist es mir ein bisschen zu hell. Dann sehen die anderen Leute ein bisschen zu sehr, wenn ich meine Hand im Worship hochhebe. Vielleicht gibt es ja eine bessere Kirche. Und dann hüpfst du in die nächste Kirche und dann merkst du, wow, hier ist es ein bisschen zu leise. Hier kommt irgendwie nicht der Ton so an, wie ich das gerne hätte. Oder plötzlich ist es dir viel zu dunkel und wenn du irgendwo am Worshipen bist, dann trittst dir irgendwo noch das Schienbein an. Und du merkst, das ist irgendwie auch nicht das. Und du gehst weiter. Und was passiert? Weil du so viele Optionen hast, denkst du dir irgendwann, vielleicht gibt es ja die perfekte Kirche für mich gar nicht. Weißt du was? Ich kann auch einfach selber mit meinem Gott unterwegs sein. Das geht auch. Brauchst doch gar keine Kirche. Warum? Und aus diesem Fear of Better Options wird plötzlich, ich glaube, die habe ich nicht aufgeschrieben, das ist die beste, die FODA. FODA, die Fear of Doing Anything. Angst, irgendwas zu tun, weil du denkst, ja, jede Entscheidung, die ich treffe, ist einfach die falsche Entscheidung. Ich kann irgendwas machen, es wird sowieso falsch sein, weil wahrscheinlich gibt es was Besseres und ich weiß es nicht und dann mache ich lieber nichts mehr. Kennst du das? Mache ich lieber nicht mehr. Ich habe einmal einen Fehler gemacht hier, weißt du, beim Gitarrenspielen, nee. Und da habe ich Drums ausprobiert, ist auch nicht gegangen. Komm, nee, lass mal. Keine Musik machen, weil offenbar ist es nicht gut. Diese Fear of Doing Anything, ich glaube, das ist da, wo der Feind dich gerne haben möchte. Weil, nimm das mal auf dein Glaubensleben übertragen. Wenn du jetzt so viele Optionen hast, dass du irgendwann sagst, ich mache lieber gar nichts mehr, dann wirst du inaktiv. Und in dieser Inaktivität passiert nichts mehr in deinem Leben. Du verschließt dich. Und deswegen glaube ich dran, wenn du heute hier bist und sagst, dieses Travel Light, das ist das, was ich gerne für mein Leben hätte, dann besiegen wir heute Morgen ein paar Ängste zusammen. Seid ihr bereit für das? Okay, ich frage nochmal, seid ihr bereit für das? Alright, come on. Weil diese Ängste, ich habe gesagt, eigentlich kann man ja die Predigt ganz einfach abkürzen und sagen, ja, Gott sagt, hab keine Angst, also, finito. Aber da steckt ja schon noch ein bisschen mehr dahinter, ne? Weil ich glaube, in unserer Kultur hat sich da etwas festgesetzt. Wenn du, Daniel hat es vorher so gut erwähnt, bei uns in unserer Vision steht, wir wünschen uns, dass Menschen Jesus ähnlicher werden, dass sie furchtlos leben und dass sie ihr Umfeld positiv verändern können. Und ich glaube, in dieser Zeit haben wir einen Auftrag. Jesus selbst äußert sich natürlich auch zu FOMO und zu FOBO. Vielleicht hat es da noch nicht ganz so geheißen, aber auch er und auch in der Bibel haben wir Botschaften, die uns ganz klar auf einen Weg bringen. Und dieser Weg, der ist frei von Gepäck. Der ist ganz befreit von all diesem Gepäck, das manchmal mühsam ist, um mitzutragen. Und ich will dir eine erste Bibelstelle geben, die steht in Matthäus 6, 33 bis 34. Macht das Reich Gottes zu eurem wichtigsten Anliegen. Lebt in Gottes Gerechtigkeit und er wird euch all das geben, was ihr braucht. Deshalb sorgt euch nicht um morgen, denn jeder Tag bringt seine eigenen Belastungen. Die Sorgen von heute sind für heute genug. Wenn wir uns vollständig auf Gottes Reich fokussieren, dann passiert etwas. Jetzt musst du kurz bei mir bleiben, weil das... Okay. Wenn du dich voll auf etwas konzentrierst, vollständig, dann fängst du an, das links und rechts auszublenden. Dann gibt es das plötzlich gar nicht mehr. Schon mal erlebt? Wenn du dich voll auf etwas fokussierst. Ich hab ja bisher als Lehrer gearbeitet und das war zum Teil wirklich schwierig, wenn du da irgendwie eine Frage beantworten willst und dann steht ein Kind neben dir und du probierst was zu erklären und dann wissen die noch nicht so genau, dass man eigentlich nicht unterbrechen sollte und dann sind alle am Reden und du musst dich aber voll konzentrieren, du musst links und rechts ausblenden. Also wenn du Mühe damit hast, ich empfehle dir, mach mal ein Praktikum als Lehrer. Dann lernst du das wirklich, dich auf etwas zu fokussieren und links und rechts das alles auszublenden.
was da ist. Weil was passiert, wenn wir Angst haben, etwas zu verpassen, wenn wir FOMO haben, wir haben die Angst, dass wir etwas verpassen, dann sagen wir eigentlich, wie ich es vorher im Beispiel erklärt habe, dann sagen wir eigentlich, das, was ich habe, das ist eigentlich nicht genug. Das ist eigentlich nicht das, was ich genau will. Das ist eigentlich, ich habe eigentlich was Besseres verdient. Du wirst eifersüchtig, du guckst auf andere. Und wenn wir es schaffen, unseren Blick vollständig auf Gottes Reich zu fokussieren, dann werden die Dinge links und rechts weniger wichtig. Dann verlieren die Dinge links und rechts an Bedeutung. Weil wenn du ein vollständiges und komplettes Ja zu Jesus hast, dann bedeutet das auch ein Nein zu ganz vielen anderen Dingen. Weißt du, ich werde immer gefragt, Janik, wie machst du das eigentlich? Du machst so viele Dinge. Du bist an so vielen Orten unterwegs und machst so viele Sachen. Wie machst du das eigentlich? Und meine Antwort ist oft die gleiche. Ich habe eine Priorität. Ich will die meiste Zeit von meinem Leben in Gottes Reich investieren. Und wenn ich das hinbekomme, dann wird mir alles zufallen. Das steht ja in der Bibel. Wenn wir uns ausrichten auf Gottes Reich, dann kommt alles andere in dein Herz rein. Weißt du, mir ist es nicht so wichtig, dass ich jetzt nicht so wie andere in meinem Alter noch irgendwie auf Partys gehe oder keine Ahnung. Mir ist es nicht so wichtig. Meine Ausrichtung ist auf Gottes Reich und da gehe ich durch. Und alles andere links und rechts ist nicht so wichtig in meinem Leben. Wenn dir die anderen Dinge wichtig sind, dann merkst du, oh, meine Zeit wird knapp. Ich mache dir ein kleines Beispiel. Nochmal, jetzt kommen noch alle Lehrerbeispiele, jetzt könnt ihr sie noch einmal hören. Ich hab Kinder bei mir im Unterricht gehabt, die haben Schule gehabt bis so um 3:30. Ne? Da mussten sie um 4 dann in den Instrumentalunterricht, weil sie ja Geige und Piano spielen. Ne? Da musst du da irgendwie eine halbe Stunde bis eine Stunde investieren, dann ist ungefähr 5. Dann holen die Eltern das Kind ab und bringen es dann zum Fußballtraining und dann beim Fußballtraining bist du wieder da, bis ungefähr Abendessen, dann wird mit der ganzen Familie zu Abend gegessen und dann hat das Kind ja vielleicht noch andere Hobbys, dann willst du vielleicht noch ein bisschen gamen und dann ist es noch irgendwie 20 Minuten, eine halbe Stunde am Gamen und dann muss es dann noch Hausaufgaben erledigen. Weißt du, wie viele Zettel ich bekommen habe in meiner Lehrerkarriere, wo drauf gestanden ist, sorry, mein Kind hatte keine Zeit für die Hausaufgaben. Verstehst du? Das ist nicht, ich hatte keine Zeit für die Hausaufgaben, sondern die Hausaufgaben waren mir nicht wichtig genug, um sie in meinem Leben zu priorisieren. Sorry, ich habe keine Zeit gehabt, Jesus, um ins Gebet zu gehen. Sorry, ich hatte keine Zeit, um Bibel zu lesen. Sorry, jetzt noch in die Celebration. Oh, ich habe wirklich keine Energie zum auch noch in den Gottesdienst gehen. Explore, 10 Wochen, Mittwochabend, da habe ich Volleyball. Verstehst du? Und plötzlich, wenn du sagst, nein, Volleyball ist mir nicht so wichtig wie das Reich Gottes, ich will in das investieren, dann spielt es keine Rolle, was am Mittwochabend ist, weil dann ist Explore. Und da kommen unsere Prioritäten rein. Und ich glaube wirklich, so 2, 3 Dinge müssen uns bewusst werden, dass im Reich Gottes unser Ego nicht mehr sehr viel Platz hat. Und das ist am Anfang hart, aber ich sage dir etwas, das Ego, das ist wie einen fetten Koffer, den du mittragen musst oder einen Rucksack, den du anhast. Und wenn du den mal wegwirfst, boah, Freiheit. Ich sag's dir, wenn du anfängst, deinen persönlichen Erfolg in den Hintergrund zu stellen und du dich nicht mehr darüber definierst, wie viele Leute das dir zujubeln bei dem, was du machst, Riesenrucksack, den du ablegst. Und das ist der Fokus aufs Reich Gottes, weil Gott sagt dir, wenn du mich ins Zentrum nimmst, dann wird ja nichts mangeln. Und wenn du ihm das heute Morgen glaubst, dann heißt es vielleicht, dass du heute Morgen ein paar Rucksäcke endlich mal weglegst. Ein paar Koffer einfach mal zu Hause lässt. Wenn du das alles selber probierst, sagen wir mal, du hast es sehr gerne, wenn du erfolgreich in deinem Beruf bist. Und du willst es gerne selber machen. Kurzer Spoiler, mega anstrengend. Weiß nicht, ob du das schon mal probiert hast, so im Beruf wirklich erfolgreich zu werden. Und wenn du das aus deiner eigenen Kraft heraus probierst, das ist anstrengend, das ist mühsam, das ist etwas, was du immer dabei haben musst. Du musst dir ständig überlegen, wie verhalte ich mich jetzt, damit ich erfolgreicher werden kann? Was sage ich jetzt, damit ich erfolgreicher werden kann?
welche Entscheidung fälle ich jetzt? 2 Wochen Urlaub mit der Familie oder doch lieber 2 Wochen durcharbeiten? Weil 2 Wochen durcharbeiten, das könnte meinem Chef gefallen und dann kann man da aufsteigen. 2 Wochen mit der Familie Urlaub, bin ich ja weg. Die Frage ist, worauf richtest du deinen Fokus? Richtest du deinen Fokus auf Gott und sagst, das, was er sagt, ist in meinem Leben das, was zählt? Oder richtest du den Fokus auf dich selber und du sagst, das, was ich gerne hätte, das ist das, was zählt? Und auch da, kleiner Spoiler, der eine Weg ist anstrengender als der andere. Aber wenn du dich auf Gott fokussierst, dann wird dein Rucksack leichter werden. Deine Fear of missing out, ich habe Angst, dass ich nicht was Besseres bekomme, ich habe eigentlich Angst, dass ich nicht dabei sein kann, ich habe Angst vor dem, wird zur Joy of missing out. JOMO. Neuer Begriff. Du fängst an, dich nämlich jeglichen Versuchungen, jeglichen Anstrengungen, die die Welt dir auflädt, aus dem Weg zu gehen. Und nimmst den Vers ernst, den Dani vorher vorgelesen hat, dass du das Joch von Jesus gerne annimmst, weil es ist ein leichtes Joch. Also lasst uns unsere FOMO in eine JOMO verwandeln. Amen? Come on. Und weil ich sowieso glaube, wir brauchen alle ein bisschen mehr noch Paulus in unserem Leben, habe ich euch noch einen Vers mitgebracht. Philipper 4, 11-13. Lernt den auswendig, der ist wichtig. Ich habe gelernt, mit dem zufrieden zu sein, was ich habe. Ob ich nun wenig oder viel habe, ich habe gelernt, mit jeder Situation fertig zu werden. Ich kann einen vollen oder einen leeren Magen haben, Überfluss erleben oder Mangel leiden. Denn alles ist mir möglich durch den, der mir Kraft verleiht. Nimm dir diese Einstellung. Weil wenn wir so durchs Leben gehen, dann hast du deine FOMO relativ schnell besiegt. Und jetzt könntest du ja an den Punkt kommen, wo du sagst, ja gut, mein Glaube ist super, FOMO habe ich hinter mir gelassen, wunderbar. Aber was, wenn das gar nicht der beste Glaube ist? Was, wenn es doch noch etwas Besseres gäbe? Was, wenn da doch noch etwas ist, was mich noch ein bisschen mehr erfüllt, was mir noch ein bisschen mehr Gottesmomente gibt? Ich will dir noch ein paar Dinge zu FOMO erklären. Und zwar habe ich dir ein kleines Beispiel mitgebracht dafür. Und zwar sind das ein paar Joghurts. Bist du bereit? Ich weiß nicht, ob du schon einmal, Dankeschön, Sibyl. Ich weiß nicht, ob du schon mal dich darauf geachtet hast, wenn du in einem Migros oder in einem Coop oder irgendwo in einem Laden stehst und du stehst vor dem Kühlregal. Und du läufst in den Laden rein und denkst dir, ich habe Lust auf einen Joghurt. Kommst vor dieses Kühlregal, also ich sage dir jetzt Folgendes, heute Morgen, das ist die Tankstellenversion. Das ist nicht die große Ladenversion. Okay, das ist wirklich nur die Tankstellenversion. Und du hast eine Auswahl an Joghurts. Das ist crazy. Es gibt verschiedene Geschmacksrichtungen. Du kannst Schokolade nehmen, du kannst Honig nehmen, Blaubeer, Erdbeer, super. Dann kannst du noch Dinge nehmen, die irgendwie für deinen Darm gesund sind. Dann gibt es noch irgendwie was Fairtrade ist und Bio, kann man auch noch nehmen. Dann gibt es günstige Varianten und es gibt auch noch griechische Varianten irgendwie, ja. Genau, gibt alles ganz viele verschiedene Möglichkeiten und alles, was du eigentlich wolltest, ist ein Joghurt. Und du kommst rein und denkst dir, was muss ich jetzt nehmen? Welches ist jetzt die beste Option? Komm, ich nehme lieber was anderes. Hast du schon mal erlebt, diese Auswahl, diese Mega-Auswahl, die überfordert uns. Und ich glaube, das passiert schon ganz, ganz früh. Ganz früh musst du Entscheidungen treffen und musst du dir Dinge auswählen, von denen du gar nicht weißt, was du eigentlich willst. Weil ursprünglich war einfach nur ein Joghurt auf dem Plan und jetzt haben wir irgendwie griechischen Honig da. Diese Auswahl kann uns überfordern. Diese Auswahl kann zu viel sein und bringt uns dann vielleicht dazu zu sagen, ich weiß nicht, du bist unentschlossen. Und Unentschlossenheit im Reich Gottes ist gefährlich. Das ist wirklich gefährlich. Wenn du nicht mehr entschlossen deinem Retter nachfolgst, dann wird der Weg plötzlich ein bisschen kurvig.
und vielleicht bist du plötzlich auf einem anderen Weg. Und ich glaube, das beeinflusst uns, auch wenn es nur ist, ich weiß nicht, sind wir mal ehrlich untereinander, okay? Wer von euch hat Mühe, Entscheidungen zu treffen? Mühe, Entscheidungen zu treffen. Ah. Ja, genau, Grace ganz wie Duftstreck. Ja. Mühe, Entscheidungen zu treffen. Ne? Das ist etwas, ich finde das unglaublich schwierig. Und ich glaube, es kommt nicht davon, dass ich eigentlich nicht weiß, was ich will, sondern einfach, dass ich irgendwie wie gelernt habe, es gibt 1000 Optionen, man muss alle einmal anschauen. Wie viele Kalorien sind hier drin? Okay. Wie viele Kalorien sind hier drin? Ah, gut. Wie viele Kalorien sind hier drin? Ah, das ist gut, aber das ist Vanille, das mag ich eigentlich gar nicht. Ja, nehmen wir trotzdem. Und plötzlich fängst du an, Entscheidungen zu treffen, die völlig keinen Sinn machen. Eigentlich wollte ich einfach einen Joghurt, der mir schmeckt, und jetzt gucke ich irgendwie drauf, wie viel Fett das hier drin ist. Hä? Und diese Fear of Better Options können dein Glaubensleben wirklich beeinflussen. Und wir werden davor gewarnt in der Bibel, dass wir unsere Optionen klein machen sollen und eine Option in den Vordergrund stellen sollen. Und das ist Jesus. Im Jakobus 1, 6 bis 8 steht: Wer ihn fragt, soll auch wirklich mit seiner Antwort rechnen, denn einer, der zweifelt, ist so aufgewühlt wie eine Meereswoge, die vom Wind getrieben und hin und her geworfen wird. Ein solcher Mensch darf nicht erwarten, etwas von Gott zu erhalten, denn er ist unbeständig und schwankt ständig hin und her. Und das kann passieren, wenn wir uns von der Fear of Better Options leiten lassen, anstelle von Jesus. Wenn wir uns von unserer eigenen Angst leiten lassen, dann ist das definitiv der schlechtere Ratgeber, als wenn wir uns von Jesus in die richtige Richtung leiten lassen. Dann haben wir nämlich die beste Option bereits auf dem Tisch. Und wenn du mir nicht glaubst, dann sage ich dir Folgendes. Es gibt einen Psalm, wo Gott dir etwas verspricht. Es steht in Psalm 32, Vers 8. Ich will dir Verständnis geben und den Weg weisen, den du gehen sollst. Ich will dich beraten, mein Auge ruht auf dir. Ich glaube, wir müssen Unentschlossenheit mit Gottes Führung bekämpfen. Wir müssen anfangen, unsere Unentschlossenheit in Gottes Hände zu legen und sagen: Gott, hilf mir, die richtige Entscheidung zu treffen. Und ganz oft ist der Weg dann wirklich klar. Ganz oft gibt uns Jesus durch die Bibel Hinweise, was ist der Weg, der zum Leben führt. Fear of Better Options können wir kippen mit Gottes Führung in unserem Leben. Vertraue auf Gott. Er ist mit dir unterwegs und er wird dir den Weg zeigen. Mit diesem Vertrauen kannst du Ballast abwerfen. Mit diesem Vertrauen auf Gott kannst du Dinge hinter dir lassen. Ich habe dir eine kleine Geschichte mitgebracht, um dir noch einmal nahezulegen, dass das Leben, dass die Stimme von Jesus und die Führung von Jesus und sein Einfluss in unserem Leben, unser Leben tatsächlich in eine andere Richtung bringen kann. Und zwar weiß ich nicht, ob du die Geschichte kennst von der Frau am Brunnen, der Jesus begegnet. Das ist eine Begegnung von einer Frau, die ihr Leben nicht so ganz im Griff hat, die viele Männer hat, die nicht gottesgefällig lebt, und die ist am Brunnen am Wasser schöpfen und Jesus begegnet ihr. Die Situation in ihrem Leben ist, dass sie auch sozial ziemlich isoliert ist, dass sie viel alleine unterwegs ist und sie sucht offensichtlich eigentlich Liebe und Anerkennung und Wertschätzung. Aber sie findet sie nicht. Auch da, spürst du die Phobo? Verschiedene Männer. Vielleicht kommt noch was Besseres. Vielleicht beim nächsten. Vielleicht beim nächsten. Und es kommt eine Begegnung mit Jesus. Jesus spricht sie an und sie haben da ein kurzes Gespräch. Und am Schluss sagt Jesus ihr: Ich bin derjenige, der dir lebendiges Wasser geben kann. Ich bin derjenige, der dir etwas anderes geben kann als das, was du bisher erfahren hast. Ich kann dich wirklich erfüllen. Und was es mit der Frau macht, ist ganz interessant. Sie hat Wasser geschöpft, das ist etwas, was sie jeden Tag gemacht hat. Sie hat jeden Tag Wasser geschöpft mit ihrem Krug. Und sie lässt das, was sie jeden Tag gemacht hat, stehen. Sie lässt den Wasserkrug stehen. Sie geht zurück und sie fängt an, von Jesus zu erzählen.
Nur diese kurze Begegnung hat ihren ganzen Lebensweg komplett verändert und in eine komplett andere Richtung gedreht. Aus dieser Furcht, dass eine bessere Option hier ist, kam 100%ige Entscheidung, 100%iger Fokus und nur noch eine Richtung gibt es für mein Leben. Das ist das, was Jesus mit uns macht, wenn wir eine Begegnung mit ihm zulassen. Wenn wir sagen, das ist die beste Option für mein Leben. In Johannes 4, Vers 14 steht, wer aber von dem Wasser trinkt, das ich ihm geben werde, der wird niemals mehr Durst haben. Das Wasser, das ich ihm gebe, wird ihm zu einer nie versiegenden Quelle, die unaufhörlich bis ins ewige Leben fließt. Durch Jesus hast du Zugang zu einer Erfüllung, die dich nie mehr durstig macht. Du hast Zugang zu lebendigem Wasser. Und das Thema Wasser hat uns in der Woche im Camp auch sehr begleitet. Nicht nur, weil es heiß war und wir Abkühlung brauchten, nein. Ich habe echt nicht gewusst, dass es bei so Trinkwasser in der Schweiz so große Unterschiede gibt. Weil ganz viele haben sich danach gesehnt, wieder so das Wasser hier aus der Region zu haben, weil das Wasser da hat irgendwie komisch geschmeckt. War irgendwie nicht ganz so, das Trinkwasser da war irgendwie nicht ganz so das, was wir kennen. Und ich sag dir, wenn du einmal das Wasser geschmeckt hast, das Jesus dir geben kann, dann weißt du, wie wirklich gutes Wasser schmeckt und du willst nie mehr was anderes. Du willst nie wieder irgendwo anders durch, du willst nie mehr von einer anderen Quelle trinken, weil Jesus erfüllt dich zu 100%. Und das ist das, was ich glaube, wenn wir über diese Ängste nachdenken, uns wirklich vorhalten müssen. Bei Jesus gibt es keine Angst, dass du etwas verpasst, weil du bekommst ewiges Leben, Leben in Fülle. Es gibt keine Angst, dass es doch noch eine bessere Option gäbe, weil das Leben mit Jesus erfüllt dich zutiefst. Und es gibt keine Fear of doing anything, es gibt keine Angst, etwas zu tun, weil du weißt, dass du das tust, was Gottes Wille ist. Und du weißt, dass das genau das ist, dass du ihm ähnlicher werden kannst, dass du furchtlos leben kannst und dass dein Umfeld sich positiv verändert. Lass uns diese 3 Ängste heute Morgen hier lassen und sie nicht mehr mit nach Hause nehmen. Weil diese Angst kann dich lähmen. Diese Angst kann dich dazu bringen, gar nichts mehr zu tun. Und ich glaube, dass wir im Königreich Gottes als Aktive dabei sind. Verstehst du, wir sind nicht nur Zuschauer. Unser Leben mit Jesus ist nicht nur irgendein Side-Hustle, das wir auch noch haben. Unser Leben mit Jesus ist das volle Leben. Und darauf will ich so gerne mit meinem ganzen Leben zusteuern. Lass uns zusammen aufstehen. Wenn du das heute Morgen festmachen möchtest und sagen möchtest, ich will diese Ängste hinter mir lassen, ich will Jesus ganz ins Zentrum nehmen und ich will ihm noch einmal zusprechen, dass er die beste Option für mein Leben ist, dann möchte ich mega gerne für dich beten. Und denk daran, dass wir auch noch ein Gebetsteam haben, das sehr gerne für dich da ist, wenn du das auch noch einmal mit dem Gebetsteam festmachen möchtest. Lass uns gemeinsam unsere Augen schließen. Wenn du hier bist heute Morgen und du sagst, ich will diese Ängste heute Morgen hier lassen, ich will sie nicht mehr nach Hause nehmen und ich will Jesus neu als die beste Option in meinem Leben festmachen, dann streck doch kurz auf. Gib deine Hand empor, mach ein deutliches Zeichen für die geistliche Welt, für die unsichtbare Welt. Und wir kommen gemeinsam vor Gott. Jesus, ich danke dir für den Plan, den du für unser Leben hast und für die Fülle, die du für unser Leben vorhast. Und du siehst, wir stehen heute Morgen hier und wir möchten gerne dieses Gepäck loslassen, diese Ängste loslassen und eine neue Freiheit reinkommen. Und Jesus, wir wissen, dass du derjenige bist, der uns diese Rucksäcke abnehmen kann. Und so kommen wir vor dein Kreuz und legen wir bewusst unsere Angst hin, dass wir etwas verpassen könnten. Unsere Angst, dass es eine bessere Option gäbe und unsere Angst, dass wir irgendwas tun,
Und wir legen sie an dein Kreuz hin. Und wir nehmen dein Joch entgegen, das leicht ist und das vor Leben sprudelt. Und Jesus, bitte, schenke uns dein lebendiges Wasser jeden Tag neu, sodass wir vor Leben übersprudeln und dass all diese Ängste nie mehr zurückkommen. Weil wir setzen unsere Hoffnung ganz auf dich, Jesus, weil du bist Gott, du bist ein guter Gott und du bist die beste Option, die wir in unserem Leben haben. Amen. Hey, wir gehen in eine Worship-Zeit rein. Und die ganze Message ging jetzt darum, dir zu erklären, dass Jesus die beste Option für dein Leben ist. Und wenn du das wirklich glaubst, heute Morgen, dann wird sich dein Worship, den du Gott entgegenbringst, wirklich verändern. Weil dann ist deine Stimme laut und es spielt keine Rolle, wer es der Nachbar hört. Dann bewegt sich dein Körper, weil das ist eine freudige Message, dass Jesus die beste Option für dein Leben ist und dass er dich in eine neue Freiheit reinführt. Und lasst uns mit dieser Freude und mit dieser Power Jesus anbeten mit allem, was wir haben. Seid ihr dabei? Okay, let's worship.